Austria Wien, Austria Wien, und es wird immer so sein, Austria Wien ein Leben lang und ganz sicher bis zum letzten Gang. Austria Wien, Austria Wien, mein Herz für Austria Wien, Austria Wien, Austria Wien. Geh es euch, wir sind es wieder, Wien's Nummer 1. Wie viele von euch mitgekriegt haben, ist unsere neue Nummer, unsere Single, Mein Herz für Austria Wien. Am 13. September, das erste Mal gespielt worden im Stadion beim Eröffnungsspiel gegen Dortmund. Hat uns unheimlich gefreut, Riesensache für uns. Ab 27. September gibt es die Nummer käuflich zu erwerben bei den gängigen Downloadportalen. Link wird dann hier unten eingeblendet. Lasst uns gemeinsam unseren Verein, unsere Austria Wien unterstützen, unterstützt uns ein bisschen. Wir haben da auch sehr viel Herzblut reingesteckt in die ganze Geschichte. Und in diesem Sinne, es hat uns unheimlich gefreut, wenn ihr uns die Nummer kauft. Und vielleicht bei den nächsten Heimspielen auch schon mitsingen könnt, wäre uns ein Anliegen, wäre echt super. Und wir sehen uns auf jeden Fall am 27. September zum Release-Datum beim Match gegen Wacker Innsbruck. In diesem Sinne, wir sehen uns an der Bau. Austria Wien, Austria Wien, Austria Wien, mein Herz für Austria Wien, Austria Wien. Du bist mein Verein. Du bist mein Verein. Du bist mein Verein.